Die Störche sind wieder da. Was für die Kinder zum Beispiel im hessischen Ried wieder zum Alltag geworden ist, ist für die Generation ihrer Eltern immer noch ein Grund zur besonderen Freude. Denn in ihrer Kindheit in den 70er und 80er Jahren des letzten Jahrhunderts gab es hierzulande Adebar nicht mehr. Bernd Arnold war für uns im Ried unterwegs und hat gute Neuigkeiten filmen können. Jetzt aber schnell nach Hause, denn Frau Storch wartet schon auf Herrn Storch mit dem Baumaterial fürs neue Zuhause. Und so langsam herrscht Wohnungsnot im hessischen Ried, denn so viele Störche hat der Vogelkundler Bernd Petri noch nie zuvor gezählt. Das hier ist ein neues Storchenpaar hier, die waren im letzten Jahr noch nicht da. Die Konkurrenz ist immer größer um die geeigneten Nistplätze. Dieses Paar hat jetzt hier auf der Pappel gebaut und mittlerweile schon Eier gelegt. Das Weibchen brütet. Und das Männchen ist stolz nebendran. Das Männchen stolz, wie der Vogelkundler selbst. Denn er hat das Traumrevier direkt vor der Haustür. In den Bruchwiesen von Büttelborn, einem nur 1 Quadratkilometer großen Gebiet, fühlen sich 10 Storchenpaare wohl. Der Boden hier ist tief und versumpft. Denn der Storch mag nasse Füße. Die Wiesen hier sind ideal für die Störche. Das sind richtige Feuchtwiesen. Und hier am Boden sieht man das Wasser stehen hier. Der Boden ist wahnsinnig weich hier und ideal für Regenwürmer. Und das lieben die Störche, die Regenwürmer. Da fressen die sich richtig satt. Schließlich hat die lange Reise vom Süden Spaniens hierher hungrig gemacht. Die meisten Störche, die bei uns nisten, sind auch in Hessen geboren. Hessenweit sind es in diesem Frühjahr über 250 Paare, 10% mehr als noch im letzten Jahr. 1/3 aller Störche lebt übrigens im hessischen Ried. Doch auch andernorts hat man in Sachen Umweltschutz nachgerüstet, und zwar so, dass sich immer mehr Störche bei uns zu Hause fühlen. Die Störche konnten wieder zurückkommen nach Hessen, weil der Naturschutz und der Umweltschutz viele Flächen entwickelt hat im Sinne für die Störche. Es gibt mehr Nahrung, es gibt mehr Grünland. Da müssen wir weiterarbeiten. Das gilt besonders für die nördlichen Regionen, denn der Klapperstorch ist immer stärker dabei, auch Nordhessen für sich zu entdecken.